Habe die Ehre, damit auch zu YouTube jetzt mal. Wir sind mal grad so ein bissel noch auf dem Weg auf Level 40. Es entwickelt sich ein bissel zag. Aber was möchtest machen? Ist ja beabsichtigt vom Spiel, da jetzt mal sagen, dass du ein bissel länger brauchst. Aber das hindert uns nicht, dass wir jetzt einfach mal weiter Kopfgelder machen. Da ja das andere Ding da probieren, aber das haben wir die Kampfwertung einfach noch nicht dafür. Das macht einfach keinen Sinn, muss man einfach sagen. Na, wie gehen wir schnell da hin, das Spiel? Ja. Dann würd ich sagen, heute machen wir mal nicht so lang, weil ich glaub, dass heute nur Ding wird. Achso, wir steigen jetzt dann gleich zwei Level auf. Was ich eher unwahrscheinlich find. Und dann schauen wir morgen weiter. Seht ihr oder was? Interessant. Der zählt nicht. Okay. Ich versteh das nicht. Jetzt zählt das, dann zählt's wieder nicht. Hä? Dann Elite. Gut, da mal. Da schau her. Jetzt kommt da die was da her, Alter. Also, wenn kurz mal Ruhe haben. Ich hätte noch was. Geht doch. Erstmal Portal aufmachen. Zurückgehen, schauen, was wir da jetzt für Dings haben. Was für einen roten Punkt das wir da haben. Ja, das Bestiarium ist das. Glaube ich, oder? Na, Battle Pass ist das. Ist der Battle Pass. Dann geben wir schnell unsere Kopfgelder ab. Ich hoffe, dass wir das über die Level aufsteigen. Ich hoffe, dass wir echt zwei Level aufsteigen, weil wir jetzt nicht da 100 Jahre rumgucken. Aber ich krieg dazwischen auch so wenig Zeug. Gut. Okay. Okay, okay, okay. So. Schau, wir haben, glaube ich, bloß immer nur 300er knapp. Ja, 295, ja. Amulet muss, glaub ich, auch schon brutal sein. Gut, dann würd ich sagen, wir gehen jetzt mal in so ein Ältestenportal rein. Was ist das so? Ist der, um jetzt wird nicht beim Händler verloschen. Aha. Dann schauen wir mal kurz rein in den. Boah, ich bin halt echt übel fertig. Müsst was noch sehen, wenn ich vielleicht nicht so viel red wie sonst. immer. Das heißt, Maus nicht fast in 16. Okay. So. Gut. Darkness awaits you. Darkness awaits you. Bin da. Zipfelbohrer Sepp. Oh, ich seh meine Maus schon wieder nicht. Oh, ich seh meine Maus nimmer. Oh, ich glaub, ich bin übermüdet. Das is, glaub ich, grad das Problem. Nein. Ich weiß nicht, kennst du das, wenn ihr so miad seid, dass ihr einfach gegen euch kämpfen müsst, um die Augen aufzuhalten? Genau so geht's mir grad. Ja. Oh, hey. Das passiert, wenn man fast einpennt, Alter. Was is denn los halt? Ich mach mal bloß eine richtig kurze Folge, ich weiß ja nicht. Ich muss ja nicht jeden Tag so ultra lange machen. Und gefühlt ist jetzt erstmal nur Dingens. Farming. Gut. Gut. Your fear betrays you. So. Da is meine Maus. Irgendwo am anderen Bildschirm drin. Feel my wrath. Ach, das sind ja meine. Ich möchte schon wieder irgendwas mit den Dingern machen. Das sind ja meine. Oh lol, jetzt auf einmal ist es einfach Mob. Oder wie? Ja, meine Maus hat mir wieder gefunden, hat man auf dem Bildschirm. Das nächste. Kannst du auf meine Maus nimmer. Gut. Schauen wir uns eben jetzt das so. Und dann. Oh. Oh, wow. Krieg ich meine Stats da noch was? Hey. Gut. Is des? Is des daher, daher? Mir han fast Level 40 erreicht, ne? Jetzt mol überleg. Sieh jetzt net, wo do noch jemand was mit Kinder gemacht hat. Hä? Ich hab kein Plan, was ich do jetzt irgendwas. Puh, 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 puh. Oh, ich merk's grad selber, ich bin einfach grad nicht in der Lage, produktiv zu sein im Spiel. Des is so jetzt mal, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Mir sehen uns morgen, weil ich bin so fertig heut. Morgen auf alle Fälle geht's weiter mit der Story. Letzten zwei Kastel voll machen, dann weiterspielen, dann sehen wir das schon. Also, habe die Ehre.